Diagonale zu die ersten Sprünge. Die Pferde stellen sich am Band auf und das ist der Start zum großen Preis der Crüzer AG Fleischhandel Landquart. Mit Victor, der sofort in gutem Tempo die Spitze übernimmt, Egisto an zweiter Stelle, dann Tango Bambou, Assumed Identity, Taxiboy und Toscan de Bros. Über das erste Hindernis und das zweite wird dann der Jeninser sein. Mit Victor, das Tempo ist jetzt wieder langsamer geworden, an zweiter Stelle innen ist es Egisto, dann folgt Tango Bambou, Assumed Identity über das zweite Hindernis, den Jeninser. Egisto springt sich in Front, an zweiter Stelle haben wir Victor, dann folgt Tango Bambou mit Geburtstagskind Michael Huber, gefolgt von Assumed Identity, dann Taxiboy und am Schluss ist es Toscan de Bros. Über die Mauerhecke, das wird dann der letzte Sprung sein, ganz am Ende. Jetzt geht es über den Käpperliwald, den es eben auch im Jagdrennen zu absolvieren gilt, mit Egisto. Dann an zweiter Stelle in Grün und Gelb ist es Victor, dann Tango Bambou, in Weiß haben wir Assumed Identity, in Rot ist es Toscan de Bros und am Schluss ist Taxiboy. Über die Hürde und dann die Wendung nach links, die Jagdhürde. Darunter hier vorne ist Egisto, an zweiter Stelle Victor, dann Assumed Identity, die Wendung hier eben wie gesagt nach links über die Jagdhürde und dann vor die Tribüne über die Hürde und am Tribünensprung vorbei. Mit Egisto, der führt hier, Assumed Identity innen, weiß mit den braunen Punkten, dann außen in Grün und Gelb, das ist Victor, die gleiche Farbe wie Chabek, die vorhin gewonnen haben, dann rückt auch Toscan de Bros hier auf. Aurélien Rousse, den Pechvogel aus dem Hürdenrennen, daneben ist Tango Bambou mit Michael Huber, der bereits gewonnen hat, und auch Taxiboy ist noch nicht geschlagen mit Stefan Kanicznik. Es geht ja noch sehr, sehr weit in diesem Jagdrennen. Wieder über die Mauerhecke von der anderen Seite gegen den Jeninser und den Englischen in der Gegenseite. Assumed Identity hatte kurz die Spitze, aber Egisto schnappt ihm diese wieder weg. An dritter Stelle Victor, gefolgt von Tango Bambou, dem gut gehenden Toscan de Bros und Taxiboy. So geht es in die Gegenseite gegen den Englischen. Das 10. von 22 Hindernissen mit Egisto, der jetzt aufs Tempo drückt. Auf einmal Raffaelli, dahinter Assumed Identity, der deutlich besser springt hier diesen Sprung als Egisto und gleich wieder neben ihm auftaucht. Dann Victor an dritter Stelle mit Toscan de Bros, Tango Bambou und Taxiboy. So geht es gegen die Juramauer mit Egisto für Assumed Identity, Victor, Toscan de Bros, Taxiboy innen durch und Tango Bambou wieder über die Jagdhürde und dann nochmal die Hürde vor der Tribüne. Jetzt ist das Tempo merklich schneller geworden, Assumed Identity innen auf dem kürzeren Weg, aber Egisto lässt sich die Spitze noch nicht abladen, vielleicht macht er das gar nicht am Ende. Dann Toscan de Bros, der für mich sehr, sehr gut geht hier an dritter Stelle. Dann Taxiboy hat sich nach vorne geschoben, Victor ist etwas zurückgefallen und Tango Bambou am Schluss des Feldes. Das 14. Hindernis, die Mauerhecke, beim nächsten Mal ist das dann der Einlaufsprung, der letzte, mit Assumed Identity, der sich jetzt die Spitze gesichert hat, der Lokalmatador. Dann folgt Taxiboy vor Egisto, Tango Bambou und um Anschluss bemüht ist hier Victor und der muss abreißen lassen für den Moment. Tango Bambou bleibt dran, nicht so Victor. Vorne Assumed Identity. Triple-Hecke, jetzt geht es in die Diagonale, Achtung, die Triple-Hecke und dann der Wassergraben und nach dem Wassergraben sind es nur noch 5 Hindernisse. Relativ weiter Boden, Taxiboy hat sich, so wie ich erkennen kann, jetzt die Spitze geschnappt auf Assumed Identity und zwischen den beiden oder gerade dicht dahinter ist Toscan de Bros. Es geht gegen den Wassergraben. Noch aufgepasst mit Assumed Identity, da innen in Rot ist es Toscan de Bros, der hier jetzt den kürzeren Weg hat, dann Taxiboy und Victor ist meist losgeschlagen. Um Anschluss bemüht ist Egisto hier, aber einen cleveren Weg zeigt im Moment hier Aurélien Rousse, der hat sich die Spitze geschnappt, aber auch Stefan Kanicznik ist noch da mit Taxiboy. Assumed Identity versucht dran zu bleiben und Egisto findet ja nochmals den Anschluss. Es sieht so aus, Egisto mit Raphael Link hat er ihn nur verschnaufen lassen da drüben und dann, Achtung, Fehler von Egisto bei der Landung, konnte das noch ausparieren, aber wenn das noch für den Sieg reicht, dann ist das wirklich ein Tausendsasser, wenn er sich das hier noch schnappt. Vorne jetzt Toscan de Bros.
Tosca de Ross mit Egisto, Suna Entity hat noch nicht aufgegeben, aber Egisto, der wird hier nicht gewinnen, das wage ich jetzt mal zu behaupten, auch wenn ich mich damit vielleicht auf dem Fenster lehne. Vorne ist aber Tosca de Ross, kleiner Fehler bei der Landung und jetzt kommt der Angriff vom Taxi Boy, aber Tosca de Ross geht nochmal davon und der Suna Entity ist auch noch nicht geschlagen. Das letzte Hindernis, das gibt einen packenden Finish mit Tosca de Ross. Taxi Boy, der hat einen guten Endspurt, Tosca de Ross in der Regel nicht allzu stark. Vorne ist er aber jetzt Tosca de Ross. Aurelien Roos schafft er das nach dem Sturz im Hürdenrennen und er gewinnt! Tosca de Ross vor Taxi Boy. Dahinter die Nummer 3, der Sunda Entity, dann folgt die Nummer 1, Egisto und die Nummer 5, Tongo. Und schauen Sie die junge Dame, die hier beim Ziel ist und dem Castilla auf die Schultern klopft, das ist Chantal Zoniek, die hat normalerweise selbst geritten, letztes Mal ist sie gestürzt